löse für den Rest der Schule ebenfalls den Alarm aus. Also 607, da waren wir mindestens der Alarm. Ihr kleine Kinder film den Arsch. Ey, wir wurden vor dem letzten Sack getrennt. Scheiße! Oh yeah, Natalie! Ja, wir sind hier! Boom, Alter, boom! Panik ist in dir! Ich will mich jetzt anzünden und auf dem Glas wälzen. Hey, Charity! Oh, Mann! Hey, alle! Müsst ihr ganz gelassen ins Feuer. Okay, jetzt. Ich werde alle sterben. Ey, das noch das Flammen. Ey, was für ein Vorbild wir sind, ja, Mann. Ey, können wir den anderen mit eine wilde Sexorgie. Und wir lachen uns dann ab. Ich bin der Killer. Der Killer. Hallo, Leute! 8 Minuten! So, gehen wir 20 Minuten! Wir werden sterben! Wir werden alle sterben! Halt mal die Fresse, ey! David, du sollst was tun, du Hallo, Mann, ey, du sollst tun! Mann, ey! Ey, voll hart, ey! Gelüste! Lüfter nicht, Mann! Was ist das? 30.
Einer fehlt. Geil. Du? Was wieder? Die Arme sich an, aber kommen ja alle. Ja, Mann. Hallo. Ihr wollt alles Text auf dem ja, das ist alles so. Da kommt der fette Leute. Hallo, jetzt kommt. Egal. Ich muss rein, nicht verlieren. Der Gräber! Ah, der Gräber! Oh. Du brennst! Ich bin halt so heiß! Ich bin so heiß! Hallo, Herr Gogi! Was? Gib mir die Cafeteria aus. Jetzt brenne! Wo ist der David? Keine Ahnung. Zeig das mir denn nicht mal. Mhm. So. Video. Oh, die guckt dann so. Au. Danke. Kriegen wir uns aus dem Wilden Weg. Wo ist der David? Da ist er ja. Hm? Was denn? Geh mal da rüber, geh mal da rüber. Geh mal. Hey! Was denn? Geh weiter. Kein Problem. Wir irgendwo hin. Oh, jetzt sehr gerne. Da geht es wieder. Wenn man nicht so stand, ist das scheiße. Wo gehen wir hin? Egal, Junge, sag go mal, okay. Video. Das ist geil.